السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat einen Gefährten gehabt, der hieß Hazrat Obasha bin Nasl. Okasha bin Missen gehört zu den alten Gefährten. Während der Schlacht von Badr war er beteiligt. Und an diesem Tag, als er beritten war, ist sein Schwert kaputt gegangen und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gab ihm ein Stück Holz. Und diese Waffe wurde zu einem Schwert und er kämpfte damit, bis Allah den Sieg gewährte. Und mit diesem Schwert nahm er an allen Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil und dieses Schwert aus Holz blieb bis zuletzt bei ihm, als er starb. Dieses Schwert hieß Aum. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihm die frohe Kunde gegeben, dass er ohne Abrechnung ins Paradies gelangen werde. Während der Schlacht von Badr hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu den Gefährten gesagt: Der beste Reiter von Arabien ist mit uns. Die Gefährten fragten: Wer ist dies, O Prophet Allahs? Der heilige Prophet antwortete: Okasha bin Missen. Hazrat Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu erzählt: Ich hörte vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, er sagte: In meiner Gemeinschaft gibt es eine Gruppe, die ins Paradies eintreten wird, und das werden 70.000 sein, und ihre Gesichter werden leuchten wie der Vollmond. Hazrat Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu berichtet, dass Hazrat Okasha bin Missen aufstand mit seinem Tuch und sagte: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, beten Sie zu Gott, dass er auch mich zu denen macht, die dazugehören. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete: O Allah, zähle ihn auch zu den Menschen. Und dann stand einer aus den Ansar auf und sagte: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, beten Sie zu Gott, dass er auch mich zu ihnen macht. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Okasha hat vor dir gewonnen, weil er schneller war. Dieses Ereignis wird in dem Buch von Sahib Zada Mirza Bashir Ahmad Sahib erzählt und er schreibt, indem er dieses Ereignis nennt und beschreibt,
dass in der Gesellschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, er sagte, dass 14.000 Menschen ohne Abrechnung ins Paradies eintreten werden, also einen solchen spirituellen Rang besitzen werden, dass Allahs Segnungen für sie so stark sein werden, dass es keine Abrechnung bedürfen wird. Und er sagte, sallallahu alaihi wasallam, ihre Gesichter werden am Tage des jüngsten Gesichts so leuchten wie der Mond, der Vollmond im Himmel. Und Hazrat Okasha antwortete, beten Sie für mich, und das wird weiter erzählt. Hazrat Mirza Bashir Ahmad erzählt weiter über dieses Gebet. Und er hat dies sehr schön beschrieben. Und Hazrat Mirza Bashir Ahmad hat dies analysiert und geschrieben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in seiner Gesellschaft ist das vielleicht scheinbar ein kleines Ereignis, aber es beherbergt sehr große Schätze von Weisheiten. Erstens erkennen wir dadurch, dass in der Gemeinschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah so sehr diese Gemeinschaft segnen wird. Und der spirituelle Segen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam so stark ist, dass 70.000 Menschen so sein werden, dass sie aufgrund ihrer spirituellen Ränge am Tage des jüngsten Gerichts ohne Abrechnung weitergehen können. Mit 70.000 ist eine große Anzahl gemeint. Zweitens erkennen wir dadurch, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine solche Nähe vor Allah genoss, dass Allah ihm aufgrund seines Gebetes durch Vision sofort mitteilte, dass Okasha auch dazugehören wird. Und es kann auch sein, dass Okasha vorher nicht dazugehörte, aber aufgrund des Gebets des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ihm diesen Rang gewährte. Drittens erfahren wir aus diesem Ereignis auch, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah so sehr respektierte, dass als nach Okasha eine zweite Person darum bat, ein solches Gebet zu beten, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufgrund dieses erhabenen Ranges der Gruppe es verweigert, weitere individuelle Gebete in dieser Hinsicht an den Tag zu legen. Und die Muslime sollten in ihrer Spiritualität und in ihrer Gottesfurcht voranschreiten. Und er lehrte so, wenn ihr euch darum kümmert, dann werdet ihr die Ränge bekommen. Viertens sehen wir auch die hohen moralischen Werte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufgrund dieses Ereignisses. Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam weigerte sich nicht auf eine Art und Weise, dass jemand traurig sein würde, sondern er sagte dies auf eine sehr wundervolle Art und Weise. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Okasha radhiyallahu anhu in verschiedenen Schlachten geschickt als Amir. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam am 6. Rabiul Awwal Hijri machte er ihn zum Offizier über 40 Muslime, die ein Ziel hatten, und sie waren bei einer Quelle Ramar von Medina Richtung Mekka einige Tage entfernt, und Okashas Delegation kam schnell an, damit die Menschen dort vor Unfrieden bewahrt werden würden, und die Stammesmenschen verbreiteten sich hier und da, weil sie erfuhren, dass Muslime gekommen sind, und Okasha und seine Gefährten gingen zurück nach Medina, ohne zu kämpfen.
Man hat nicht versucht, unnötig zu kämpfen, so wie immer vorgeworfen wird, dass diese Menschen unbedingt Kriege führen wollten, die Muslime. Hazrat Ibn Abbas berichtet, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Surat al-Nasr empfing, sagte er zu Bilal, dass er das Asan rufen solle. Nach dem Gebet hielt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine Ansprache und alle weinten. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Leute, welche Art von Prophet bin ich? Die Menschen antworteten: O Prophet Allahs, möge Allah Sie belohnen, Sie sind der Beste der Propheten. Sie sind wie ein barmherziger Vater für uns und wie ein liebevoller Bruder, der uns unterrichtet und unterweist. Sie haben uns die Botschaft Gottes gegeben und seine Offenbarung gegeben und haben uns mit Weisheit und schöner Ermahnung die Wege Gottes gezeigt. Möge Gott sie dafür bestmöglich belohnen, so wie er seine Propheten belohnt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Muslime, ich schwöre euch bei Allah und bei meiner Wahrheit, wenn ich jemand gegenüber ungerecht war, dann soll er aufstehen und soll sich rächen bei mir. Aber niemand stand auf. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte noch einmal und schwor und sagte: Steht auf, wenn jemand Ungerechtigkeit erfuhr. Und niemand stand auf. Beim dritten Mal sagte er noch einmal: O Muslime, ich schwöre bei Allah und bei meiner Wahrheit, wenn ich jemandem gegenüber ungerecht war, dann möge er aufstehen und sich rächen. Vor dem Tage des jüngsten Gerichts. Ein alter Mann stand auf. Er hieß Okasha. Er war unter den Muslimen und ging nach vorne, bis der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bis er beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war und sagte: O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, meine Eltern seien für sie geopfert. Wenn sie nicht so oft geschworen hätten, würde ich nicht aufstehen. Er sagte, also Tokascha sagte: Ich war mit ihnen und auf dem Rückweg kam mein Kamel zu ihrem Kamel und ich stieg herab und kam zu ihnen, damit ich ihren Fuß küsse. Aber sie nahmen den Stock und dieser Stock traf mich. Vielleicht wollten sie auf das Kamel stoßen. Und der Prophet Allah sagte: Ich schwöre bei Gott, ich habe dich nicht geschlagen, weil ich es wollte. Ich habe das nicht geplant gemacht. Und er schickte Bilal zu Hazrat Fatma. Und Hazrat Bilal sagte: O Tochter des Propheten, gib mir einen Stock. Hazrat Fatma sagte: O Bilal, was wird mein Vater damit machen? Ist das nicht der Tag der Pilgerfahrt statt des Krieges? Und Hazrat Bilal sagte: O Fatma, Sie sind unwissend Ihres Vaters. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam möchte sich verabschieden von den Menschen und möchte die Welt verlassen. Und die Leute sollen sich bei ihm rächen, wenn er etwas Falsches gemacht hat. Und Hazrat Fatma war verwundert und sagte: O Bilal, wer möchte denn irgendetwas dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam antun und sich rächen? Und er antwortete, sagte weiter: O Bilal, sag Hassan und Hussein, dass sie vor diesem Menschen stehen sollen, damit er sich bei ihnen rächt. Und lass es nicht zu, dass er sich beim heiligen Propheten rächt. Er kam in die Moschee und sagte und gab den Stock dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und der heilige Prophet gab diesen Stock Okasha. Als Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar dies sahen, standen sie beide auf und sagten: O Okasha, wir stehen vor dir, räche dich bei uns und lass den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Ruhe. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte:
O Abu Bakr und Umar, lasst ab. Allah kennt euren Rang. Dann stand Hazrat Ali auf und sagte, O Okasha, ich habe mein ganzes Leben mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verbracht und ich kann es nicht zusehen, dass du den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schlägst. Das ist mein Körper. Schlage mich, räche dich bei mir und schlage mich 100-mal. Aber hör auf, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu schlagen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, O Ali, setz dich hin. Allah kennt deinen Rang und deine Absicht. Dann kamen Hassan und Hussein und sagten, O Okasha, wir sind die Enkel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenn du uns etwas tust, das ist genauso, als ob du dem heiligen Propheten getan hast, deswegen tu uns etwas. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete, O meine Lieben, bleibt sitzen. Dann sagte er, O Okasha, schlag zu. Hazrat Okasha sagte, O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, als sie mich schlugen, war kein Tuch auf meinem Bauch. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahm das Tuch von seinem Bauch und entfernte es. Die Muslime fingen an zu weinen und sagten, Okasha, wirst du wirklich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam schlagen? Aber als Hazrat Okasha den Körper sah, ging er dahin und fing an, ihn zu küssen und sagte, O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, wer kann überhaupt sich bei ihnen rächen? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, entweder rächen oder vergeben. Hazrat Okasha sagte, O Prophet Allahs, ich vergebe, in der Hoffnung, dass Allah mich am Tage des jüngsten Gerichts vergeben wird, mir vergeben wird. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu den Menschen, wer im Paradies meinen Freund sehen will, der möge diesen alten Mann sehen, er ist mein Freund. Und die Muslime standen auf und küssten die Stirn von Okasha und sagten, Mubarakbad, gesegnet seist du, du hast einen solchen großen Rang beim Propheten Allahs erlangt. Das war Hazrat Okasha. Er nützte die Zeit und wusste nicht, ob er noch einmal diese Möglichkeit bekommen würde, weil der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich verabschiedete, dass er diese Welt verlassen würde. Er sagte, er dachte, das ist die einzige Gelegenheit, dass ich seinen Körper küsse. Hazrat Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu in seinem Khilafat war Hazrat Okasha mit Khalid bin Walid unterwegs, um die Abtrünnigen zu bekämpfen. Und am 3. Tag war Khalid bin Walid, als er das Asan hörte, griff er nicht an, aber wenn er das Asan nicht hörte, griff er an. Und als er radiallahu ta'ala anhu bis zu dem Volke kam, das in Basacha war, schickte er Okasha und einen anderen Gefährten, damit sie Nachricht holten. Sie waren beritten auf Pferden. Hazrat Okashas Pferd hieß Al-Razam und Hazrat Sabits Pferd hieß Al-Mahbar. Und beide trafen Tuleha und Sulama, die Brüder, die auch Nachricht holen wollten von der anderen Gruppe. Tuleha traf Okasha und Sulema Sabit. Und beide Brüder töteten die Gefährten. Die Gefährten starben als Märtyrer durch diese Menschen. Abul Waqid Nesi berichtet, wir waren 200 Menschen und wir gingen zu Sabit und Okasha und Khalid kam an und gemäß seinem Befehl begruben wir beide Gefährten. Das geschah am 12. Hijri. So starben diese Menschen. Raja bin Zaid war ein Gefährte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam
Raja bin Zaid stammte von der Udruj-Familie Agras. Die Tochter von Hazrat Raja, Hazrat Habiba bin Khaja, war die Frau von Hazrat Abu Bakr Siddiq anhu und gebar Kulsum, die Tochter von Hazrat Abu Bakr. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schaffte Brüderschaft zwischen beiden und er gehörte zu den alten Gefährten. Und der Khaja und Hazrat Abu Bakr wurden Brüder. Er hatte in Uqba das Bait geleistet. Nach der Auswanderung nach Medina übernachtete Hazrat Abu Bakr Siddiq bei ihm, bei Khaja. Er nimmt bei der Badr-Schlacht teil mit vollem Mut und erlangte den Märtyrertod. Aufgrund der Speere erlitt er 13 Wunden und er lag am Boden durch diese Wunden, als Safwan bin Umayyah vorbeiging. Er erkannte ihn und griff ihn an und machte ihn zum Märtyrer und entstellte sein Gesicht und sagte, dass er gehört zu den Menschen, die meinen Vater Umayyah bin Khalf bei Badr getötet haben. Jetzt habe ich die Möglichkeit, diese Menschen zu töten, die besten Menschen des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und so meine Rachelust zu stillen. Er griff Khaja und Aus bin Arkam an und tötete sie. Hazrat Khaja und Hazrat Saad bin Rabi, die Vetter waren, wurden in einem Grab begraben. In einer Überlieferung heißt es, dass am Tage von Uhud Hazrat Abbas bin Ubadah mit lauter Stimme rief: O Muslime, bleibt verbunden mit Allah und dem Propheten. Das, was ihr erleiden musstet, habt ihr erlitten aufgrund des Ungehorsams zum Propheten. Ihr habt nicht Geduld gezeigt. Und Hazrat Abbas bin Ubadah legte sein Hemd ab und fragte: Brauchen Sie dies? Und er sagte: Nein, ich brauche dies nicht. Und Abbas bin Ubadah sagt, dass wenn wir es zusehen müssten, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam angegriffen wird, was würden wir vor Gott sagen? Und Hazrat Raja sagte: Wir werden nichts an Entschuldigung vor unserem Herrn haben und keinen Beweis. Hazrat Abbas bin Ubadah wurde von Sufyan bin Abi Shams getötet und Hazrat Raja hat mehr als 10 Wunden am Körper erlitten. Am Tage des Uhud war Malik bin Dukhsham, ging vorbei an Hazrat Raja, der verwundet war. Er hatte 13 Wunden erlitten. Hazrat Malik sagte zu ihm: Wissen Sie nicht, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam getötet wurde? Hazrat Raja sagte: Wenn er getötet wurde, dann ist Allah lebendig und er wird nicht sterben. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat die Botschaft überbracht: Ihr sollt für euren Glauben kämpfen. Hazrat Raja hatte 2 Kinder, Hazrat Zaid bin Kharja, der zur Zeit von Hazrat Usman starb, und dann Abiba bint Kharja wurde mit Hazrat Abu Bakr verheiratet. Als Hazrat Abu Bakr Siddiq starb, war seine Ehefrau Habiba schwanger. Abu Bakr hatte gesagt: Ich erwarte eine Tochter, und sie gebar eine Tochter. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ein Gefährte war Ziyad bin Labid. Seine Mutter war Amra bint Abid. Also Ziyad hatte einen Sohn, Abdullah. Während der Uqba Saniya ging er mit 70 Gefährten dorthin und nahm den Islam an. Nachdem er den Islam annahm, kam er nach Medina und zerstörte
die Götzen, und er ging nach Mekka zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und blieb dort, bis der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina ging und er mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auswanderte. Deswegen wird Hazrat Ziyad als Muhajir Ansari bezeichnet. Er war sowohl Auswanderer als auch Ansari. Hazrat Ziyad war in Badr, Uhud, Khandak, in allen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dabei. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging nach Medina und ging an einem Stamm vorbei, und Hazrat Ziyad sagte Ahlan wa Sahlan und stellte sein Haus zur Verfügung, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Lasst mein Kamel frei, diese Kamelin wird selbst entscheiden, wo ich gehe. Am 9. Muharram Hijri 9 hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einige Menschen benannt, die Zakat einsammeln sollten, und er wurde zu auch einem Einsammler in Hazarmaut. Bis Hazrat Umar radhiyallahu anhus Ära blieb er auf diesem Amt, und dann ging er nach Kufa, und im 41. Hijri verstarb er. In der Geschichte wird erzählt, dass zur Zeit von Abu Bakr radhiyallahu anhu, als die Abtrünnigen ihr Fitna trieben und keine Zakat zahlen wollten, war auch Ashas bin Gay, der einer der Abtrünnigen war, und Hazrat Ziyad wurde auf ihn losgelassen, und er griff ihn an, nahm Zuflucht in dem Schloss, und Hazrat Ziyad ging zu ihm, bis er aufgab und sagte: Geben Sie mir Zuflucht und meinen neuen Gefährten, und dann werde ich das Schloss aufmachen. Und Hazrat Ziyad sagte: Schreib dies. Er machte die Tür auf, und als man den Vertrag sah, standen 9 Namen dort, aber Ashas hatte vergessen, seinen Namen zu schreiben. Er wurde nach Medina geschickt mit anderen Gefangenen. Ein Gefährte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war Mu'attib bin Ubaid. Er hatte keine Kinder. Sein Neffe Usaid bin Urwa war sein Erbe. Mu'attib bin Ubaid war bei Ghazwa Uhud und Badr dabei und starb als Märtyrer in Regie. Das ist das Ereignis, bei dem viele Muslime zum Märtyrern wurden. Über dieses Ereignis hat mir Bashir Mazab geschrieben, dass dieser Tag ein großer, gefährlicher Tag für die Muslime war. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte von allen Seiten gefährliche Nachrichten bekommen, aber die größte Gefahr ging von Quraysh von Makkah aus, die aufgrund von Uhud sehr mutig waren. Aufgrund dieser Gefahr hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der 4. Hijra hatte 10 Gefährten vorbereitet, und Asim bin Sabit war Amir, und er gab ihnen den Befehl, in Mekka zu schauen, was die Quraysh machen, und ihn zu benachrichtigen. Aber diese Gruppe war noch nicht dabei aufzubrechen, als die Stämme Sail und Quara dort ankamen und sagten: Es gibt viele Menschen, die Muslim werden wollen in unseren Stämmen. Schicken Sie einige Menschen mit uns, die uns zu Muslimen machen und uns die Lehre des Islams zeigen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erkannte ihren Wunsch, und diese 10 Menschen, die für die Auskundschaft vorgesehen waren, schickte er zu ihnen. Aber wie später bekannt wurde, waren diese Menschen Lügner. Und in Banu Lihan hatte sie dahin geschickt, und sie wollten sich rächen über den Tod von Sufyan und wollten, dass die Muslime Medina verlassen und dass sie angegriffen würden. Und Banu Lihan hatte
ihnen viele Kamele versprochen als Preis. Als diese Menschen zwischen Asfahan und Mekka waren, sagten sie Abu Lihan, dass dies passiert sei und die Muslime kommen mit uns, kommen zu uns. 200 junge Menschen von Lihan mit 100 Bogenschützen kamen, um die Muslime anzugreifen. Und in Raji ist ein Ort, griffen sie an. 10 Menschen waren es. Was sollten sie gegen die 200 Menschen tun? Aber die Muslime hatten nicht die Lehre aufzugeben. Und wenn ihr angegriffen werdet, dann sollt ihr euch verteidigen, hieß es. Und die Gefährten stiegen herauf und waren bereit zu kämpfen. Die Ungläubigen, für die es normal war, sie zu betrügen, sagten: Kommt herunter, wir versprechen euch, dass wir euch nichts antun werden. Asim Raziallahu anhu antwortete: Wir können euch nicht glauben. Wir können nicht herunter. Und dann schaute er zum Himmel und sagte: O Allah, du schaust auf uns. Benachrichtige deinen Propheten über uns. Und Asim und seine Gefährten kämpften und starben als Märtyrer. Als 7 Gefährten getötet wurden und nur Khubayb und Zaid bin Dassana übrig blieben und noch ein Gefährte, da wurden die Kuffar, die sie lebendig haben wollten, sagten: Kommt herunter, wir tun euch nichts. Und diese einfachen Menschen stiegen herab, aber die Kuffar griffen sie sofort an. Und Khubayb und Zaid und der Freund von ihnen, der Abdullah bin Tariq heißt, antwortete: Das ist euer Vertragsbruch. Wir wissen nicht, was ihr machen werdet. Und er weigerte sich mitzulaufen. Und die Ungläubigen nahmen ihn, zerrten ihn mit, schlugen auf ihn ein und ermordeten ihn und warfen ihn dorthin, weil sie sich schon gerächt hatten und aufgrund des Preises nehmen sie Khubayb und Zaid nach Mekka mit und verkaufen sie an die Quraysh. Khubayb wurde gekauft von Naufels Söhnen, weil er Haris getötet hatte, und Zaid ging an Sufyan. Und auch diese beiden wurden letzten Endes getötet. Dann wird über Hazrat Khalid bin Uqair berichtet. Hazrat Khalid bin Uqair, Aqil, Ayas und Aqil hatten den Islam in Dar Arqam angenommen, und alle 4 Brüder waren die ersten in Dar Arqam, die den Islam annahmen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte Khalid bin Uqair und Zaid bin Dassana zu Brüdern gemacht. Diese waren in Ghazwa Uhud und Badr da, und sie starben auch in dem Ereignis von Raji. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte vor der Badr-Schlacht eine Gruppe zu den Quraysh geschickt, und Khalid war auch dabei. Im Alter von 34 Jahren in Jang Raji, in der Schlacht von Raji. Starb er bei dem Ereignis von Raji. Ibn Ishaq berichtet, als die Stämme von Osara und dort in Raji mit den Gefährten ankamen. Das ist eine Quelle von Fusail. Und es ist bei Hijaz. Und diese Menschen
betrogen die Sahaba und die Gefährten waren in ihren Zelten, als sie sahen, dass von allen Seiten Menschen mit Schwertern kommen und sie waren bereit zu kämpfen und sie sagten, Wallah, wir wollen euch nicht töten, wir möchten nur euch zu den Mekkanern bringen. Die Ungläubigen sagten, wir wollen euch nur zu den Mekkanern bringen und werden etwas von ihnen verlangen. Hazrat Marsad bin Abi Marsad radiyallahu ta'ala anhu, Asim bin Sabit und Khalid bin Bukair sagten, wir schwören bei Gott, wir werden nicht mit den Ungläubigen und Götzendienern gehen, und sie kämpften und starben. Hazrat Hassan bin Sabit hat in einer Strophe über sie geschrieben: Wäre ich doch mit Tariq und Zaid bei diesem Ereignis, aber das bringt nichts, das zu wünschen. Ich würde sie retten wollen, und wenn ich Khalid gesehen hätte, würde ich ihn auch retten wollen. Das waren Menschen, die für den Schutz des Glaubens, für den Schutz der Religion Opfer zeigten und Allahs Wohlgefallen erhielten. Der verheißene Messias ﷺ schreibt: Es ist eine große Dankbarkeit gegenüber dem Herrn, der ein gütiger Herr ist. Er beseitigt die Sorgen. Lobpreisung an seinen Propheten, welcher reines Herzens ist und zum Paradies führt. Und Frieden für die Gefährten, die zur Quelle des Glaubens gingen und Licht erhielten und erleuchtet wurden. Dann sagte verheißene Messias al-Islam weiter über die Gefährten: Sie waren die Löwen des Feldes und des Nachts und des Tages, und sie sind die Sterne des Glaubens. Das heißt, nachts beteten sie, und sie sind die Sterne des Glaubens. Allahs Wohlgefallen ist mit ihnen, allen. Möge Allah uns auch die Möglichkeit geben, in unseren Glauben und unsere Erziehung zu stärken und unsere nächtlichen Gebete zu intensivieren und unsere Ränge zu erhöhen. Ich werde ein Janaza Raib nach dem Jumma-Gebet verrichten von Ismail Malagala Sahib, Muballigh Uganda. Er ist am 25. Mai vor dem Namaz Jumma aufgrund eines Herzinfarktes im Alter von 64 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ismail Malagala Sahib wurde im Jahre 1954 in Uganda geboren. Sein Vater und seine Mutter waren Christen. Er wurde als Christ geboren, in einer christlichen Familie geboren. Malagala Sahib war der Schwager von einem Ahmadi, Haji Shoaib Sahib, und deswegen besuchte er ihn oft. Haji Shoaib Sahib war der Grund, weswegen er Interesse am Islam zeigte. Eine lange Zeit stellte er Fragen, und langsam wurde ihm die Wahrheit des Islams klar. Und letzten Endes im Jahre 1978 machte er Bai'at und trat in die Ahmadiyyat ein. Als er den Islam annahm, äußerte er seinen Wunsch, sagte: Ich wollte christlicher Pfarrer werden, aber jetzt habe ich den Islam angenommen. Kann ich nun dem Islam dienen? Und ihm wurde gesagt, dass sie ihr Leben dem Islam widmen können. Muhammad Ali Kairi Sahib, der Amir Jamaat von Uganda, war damals in der Jamia Ahmadiyya und hatte sein Studium beendet in der Jamia und war in Uganda angekommen.
Im Jahre 1980 schickte er Malagala Sahib mit 5 Rodam nach Pakistan. Im Jahre Dezember 1980 kam er in die Jamia in Fasl Khas und im 1988 schloss er ab. Der Principal Sayyid Mir Mahmud Nasir Sahib schrieb in seinen Bemerkungen über ihn: Er ist vielleicht vom Wissen her schwach, aber ein gehorsamer Schüler, ein einfacher Mensch, der viel betete. Und er betete sehr viel und bat auch andere um Gebete. Er hat mit großem Fleiß in der Jamia studiert und im Jahr 1984, als Khadim Masih Rabi Rahimahullah Pakistan verlassen musste, hat er auch mit viel Tapferkeit dort verschiedene Dienste geleistet. Der jetzige Principal Mubashir Ayasab schreibt: Wir waren in der Jamia zusammen und er war ein sehr frommer Mensch, ruhiger Mensch. Er gehörte zu den Jamia-Schülern, Studenten, die im Gebet vertieft waren. Er war sehr gehorsam. Er sagt, ich war Saim und Nakib und habe ihn deswegen oft getroffen. Er war ein sehr einfacher Mensch und ein sehr gehorsamer Mensch. Er liebte auch Fußball und er war der beste Fußballer dort in der Mannschaft. Nach der Jamia wurde er in Uganda als Muballigh eingesetzt im Jahre 1988. Dort hat er in vielen Jamaats als Muballigh gearbeitet. 2007 ging er nach Pakistan mit 2 Muballighin aus Uganda und er hatte die Möglichkeit bekommen, die Korrektur der Übersetzung der Heiligen Koran zu leisten und in 3 Monaten tat er dies. Er war vielleicht in der Jamia schwach, aber später war er auch wissensmäßig sehr, sehr stark. Er liebte das Tabligh und durch seinen Tabligh nahmen viele Menschen die Ahmadiyyat an. Er machte viele Reisen auf dem Fahrrad. Einmal war er im Tabligh unterwegs, als seine Ehefrau verstarb und er hatte keinen Kontakt. Und als er zurückkam, erfuhr er davon, dass die Frau gestorben war und auch begraben worden war. Er hatte das ganze Leben im Dienst an den Islam verbracht, war ein sehr einfacher Mensch, liebevoller Mensch, kümmerte sich um die armen Menschen und war gehorsam dem Khilafat gegenüber. Vor allem die afrikanischen Muballighin und Waqfin Zindagi, alle Afrikaner sind sehr gehorsam, aber vor allem er hatte eine sehr besondere Bindung mit dem Khilafat. Amir Sahib, Uganda, Muhammad Ali Qari Sahib schreibt, dass er ein vorbildlicher Muballigh war, ein liebenswürdiger Mensch, der Tabligh machte. Trotz vieler Schwierigkeiten hat er niemals etwas gesagt, was einer Beschwerde gleichkam. Nach dem Tod der ersten Frau heiratete er nochmal und dann ein drittes Mal. Eine Ehefrau schreibt: Ich habe ihn das ganze Leben sehr liebevoll gesehen, ein einfacher Mensch, sanftmütig, der immer Gott dankbar war. Seine Tochter schreibt: Unser Vater war sehr liebevoll und sanftmütig und kümmerte sich um unsere Bedürfnisse und gab uns die Lehre des Glaubens. Er hat 2 Ehefrauen und 9 Kinder hinterlassen. Möge Allah ihm barmherzig und vergebend sein. Und möge Allah auch seine Kinder mit dem Khilafat verbinden lassen und verbunden bleiben. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.